Servus und hallo liebe Freundinnen und Freunde, Bernd hier. Ja, so schaut es wirklich bei mir gerade aus. Alles ist am Blühen und ich werde immer wieder gefragt, hey, bei so vielen Orchideen, welche kann denn überhaupt so deine favorisierte sein? Und ich glaube, das ist mal eine gute Frage, weil eigentlich sind alle schön. Jede hat so ihre Eigenheiten, aber ich muss euch ehrlich sagen, die hier finde ich irgendwie am coolsten. Das hier ist die Phalaenopsis Ting Ching Melody. Irgendwie haben es mir diese kleinen Blüten angetan, die gelben Blüten mit den roten Weinspritzern. Ich finde die ist irgendwie, die hat so ein bisschen einen gewissen Charakter, weil jede Blüte individuell ist, weil die Pflanze einfach mit ihren schönen Blüten zu überzeugen weiß, auch wenn die anderen natürlich alle auch schön sind. Aber ich finde irgendwie, keine Ahnung, momentan finde ich eben diese Blüte richtig, richtig toll. Schaut es euch an. Also ich glaube, ihr seid hier gleicher Meinung. Nichtsdestotrotz haben die anderen Orchideen natürlich auch ihre Eigenschaften, die für die Orchidee sprechen. Zum Beispiel die Dusty Bell, immer noch schön am Blühen oder jetzt hier richtig voll am Blühen, ist diese Dusty Bell eine Orchidee, die gleichzeitig richtig schön duftet und hier diese schönen Punkte auf dem Laub hat. Das heißt, die ist an und für sich auch wirklich attraktiv. Nichtsdestotrotz finde ich die hier irgendwie so, die hat einfach so ihren individuellen Charakter. Als nächstes schauen wir uns einfach nochmal die Orchideen so nach und nach an. Dann ist es hier die Pelorix Sunshine. Im Gegensatz zu den ersten Videos sieht man, dass die Blüten langsam verblassen. Hier sind noch frisch aufgeblühte, die sind deutlich kräftiger in der Farbe. Auch die hat natürlich gewisse Eigenschaften, wo man sagen muss, die Pflanze macht einen guten Eindruck, sieht hübsch aus, bisschen Abwechslung auf dem Fenster. Dann hier ein weiterer Dufter, das ist doch dann hier die Phalaenopsis Diffusion. Die duftende, auch schön, auch hübsch, viele kleine Blüten. Also ich muss euch sagen, ich mag eigentlich diese Orchideensorten, diese Multiflora-Hybriden, die richtig schöne, viele Blüten haben. Das finde ich toll. Hat ein bisschen, ist ein bisschen besser als die Naturformen, die bloß einzelne Blüten hervorbringen. Aber das ist immer bloß eine Meinung, so ein Trend. Wenn man so eine Naturform sieht mit einer faszinierenden, gemusterten Blüte, dann ist das natürlich auch eine tolle Sache. So ein bisschen ähnlich wie die andere Orchidee, die ich euch schon gezeigt habe, ist die Nobby Shadowy. Die ist eigentlich ganz hübsch, ist aber momentan nicht mehr so stark am Blühen. Nichtsdestotrotz auch eine sehr, sehr hübsche Phalaenopsis-Orchidee, wie ich finde. Aber mit so ein bisschen mehr Gelb in der Blüte finde ich die nach wie vor immer noch richtig toll. Auch toll, wenn, ja, die war sehr, sehr konkurrenzlastig zu der gerade gezeigten Phalaenopsis. Und zwar ist das hier die Indian Summer. Finde ich auch sehr, sehr schön. Hat mehr von einer Naturform als jetzt so eine gezüchtete, punktierte Phalaenopsis. Muss ich sagen, die Indian Summer ist auch eine sehr, sehr, sehr schöne Phalaenopsis. Gelbe Orchideen, gelb blühende Orchideen finde ich natürlich auch toll, aber nicht ganz so toll, weil doch ein bisschen so eintönig, aber hängt natürlich auch vom Design ab, wie man das zu Hause gestaltet. Nicht ganz so faszinierend wie so eine Orchidee, die so richtig viele verschiedene Spielereien in der Blüte hat. Sehr schön und elegant und toll von der Farbe finde ich ja hier die nächste. Fusione Sensation war das. Die mit dem Duft, die hat einmal auch ein schönes Blatt. Hat hier diese kleinen, zarten, mehrfarbigen Blüten. Also das ist schon nicht ganz harmlos, die Blüte, sondern da ist rosa, gelb, orange. Da sind Striche, Punkte, Linien drin. Und auch vom Laub her erinnert die sehr stark an eine Naturform. Und auch die finde ich richtig toll. Und
Ich finde es auch immer toll, wenn ihr die Orchideen so kultiviert, dass die Blütenstiele nicht nach oben stehen. Das ist natürlich eine reine Geschmackssache, aber ich finde es auch ganz cool, wenn die Blüten einfach mal links und rechts runterhängen. Hängt natürlich auch davon ab, wo ihr sie bei euch kultivieren könnt. Und in aller Regel sind ja die nächsten Blütentriebe nicht unbedingt am Stab, aber da wurde ich auch schon gefragt, wie man das denn macht. Das zeige ich euch auch noch in einem Video, wie man sie stäbt. Und das ist eigentlich auch eine sehr hübsche Orchidee. Ja, die Banana ist schon am Verblühen, wie ihr sehen könnt. Da ist jetzt nicht mehr viel mit Blüte, hat aber auch eine tolle gezeichnete rosa-gelbe Blüte mit Betonung auf Bananengelb der Blüte. Und schön finde ich sie auch. Ich bin gespannt, wie die nächsten Blüten dann sein werden. Schaut es so aus, als ob, ja, da kommt sogar hier, kommt der nächste Blütentrieb, wie es ausschaut. Das heißt, wir werden in den nächsten 3-4 Monaten den nächsten Blütentrieb hier erleben und dann schauen wir uns die neuen Blüten an. Den alten Blütentrieb, den belasse ich. Da schaue ich, ob der sich so weiterentwickelt. Und hier seht ihr auch, kommt ein neues Herzblatt. Das heißt, die ist richtig schön unterwegs und gemütlich geht es hier nicht zu. Ihr seht ja viele Orchideen. Auch cool. Und eine der beliebtesten Orchideenzüchtungen überhaupt ist hier die Phalaenopsis mini-Mike. Die hat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Blütentriebe aktuell. Ich hoffe, dass die auch alle am Aufblühen sein werden. Dann wird es ein richtiges Spektakel. Die Phalaenopsis mini-Mike, in dem Fall sind ja 2 Pflanzen in einem Topf. So viel zum Thema Orchideen. Oder eine Orchidee kommt mit einem Topf zurecht. Ihr seht, es kommen auch 2 Orchideen mit einem Topf zurecht. Allerdings hat sie links und rechts so viele Wurzeln, die hier rauswachsen. Das heißt, im Prinzip wären 2 Töpfe besser. Sobald die am Blühen ist, werde ich euch auf jeden Fall auch ein Update bringen. Vor allem, weil die so viele Blüten ausbildet. Und die ist richtig kräftig durchwurzelt. Ja. Aber in dem Video ging es ja darum, welches meine Lieblings-Phalaenopsis ist. Und ich bleibe dabei, auch wenn die Auswahl hier riesengroß ist. Ich finde hier, die ist irgendwie cool. Die hat so ein bisschen ihren Individualismus. Das ist so der kleine Hippie, der sich vor nichts scheut und sagt, hey, ich will auffallen. Das ist richtig cool. Ja, soviel zum Update zu den momentan blühenden Phalaenopsis-Orchideen. Und wenn ihr weitere Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Drückt da unten auf das Herzchen, um das Projekt zu unterstützen. Geht auf die Webseite, gebt einen Kaffee aus oder 1, 2, 3 mit Milch oder ohne Zucker, dürft ihr auswählen. Und ihr könnt natürlich die Kanalmitgliedschaft abonnieren und somit seid ihr vor allen anderen dran, wenn es darum geht, wenn es wieder neue Videos gibt, die online sind. Bis dahin und tschüss.